Stachelbeere. Reserve-Sieger Stutfohlen, hoch elegant und bewegungsstark. Eine prima Ballerina der Zukunft, blutgeprägt. Saint-Emilion bei Alois Wieckhaus in Quarkenbrück geboren am 5. Juni. Oldenburger Stutfohlen, beautiful. Passender Name der Mutter, die vom Light and Easy-Up stammt, der ja hier auch einst gewirkt hat, dieser Lorenzio, dann De Niro, dann Be Beautiful und dann geht es ja über Ron Moncier direkt in einen Vollgutstamm, Orofino. Priamos, der große, nicht nur der große Held vor Troja, sondern auch einer der bedeutenden Topper der deutschen Vollgutssucht. Und das alles hier in einem Fohlen. Ich wäre dankbar, wenn mir einer mal ein Glas Wasser bringen könnte, bitte. Fühlt sich da jemand angesprochen? Stachelbeere, die 30. Dankeschön. Weiter geht es noch einmal mit Silvia Zein als Züchterin, diesmal mit der 31. Eviano von Escanino aus der Damur von Danmaschino Sanamur. Stamm, der hier auch schon aufgetrumpft hat mit einem ganz groß linierten Hengstfohlen vom 30. April. Unter anderem der Mutterstamm des Landbeschälers Fleurob vom Florestan. Grand Prix Pferde aus diesem Mutterstamm hervorgegangen. Dritte Mutter Lollipop hier auch mit einem Mordszahimillon Fohlen im letzten Jahr am Start gewesen. Und hier.